Hallo Freunde! Diese schreckliche und herzzerreißende Geschichte ereignete sich unzweideutig. Die Helden dieser Geschichte sind Stiefmutter Victoria und ihr Stiefsohn namens Hoffmann. Hoffmann hatte als Kind eine tragische Geschichte und blieb bis zum Ende seines Lebens an den Rollstuhl gefesselt. Hoffmann lebte bei seinem Vater und seiner Stiefmutter. Die Mutter verließ ihren Mann nach einer tragischen Geschichte mit Hoffmann und legte eine schwere Last auf die Schultern ihres Mannes. Der Ehemann hat den behinderten Sohn für eine lange Zeit ganz allein großgezogen, nur gelegentlich halfen seine Eltern. Aber eines Tages traf er eine Frau, diese Frau war die gleiche Victoria, sie hatten eine Affäre und sie heirateten bald. Alles passte ihr, sie liebte ihren neuen Mann und behandelte den behinderten Jungen gut. Mein Mann war vor Glück im 7. Himmel, schließlich fand er das Gleiche, für das ein behindertes Kind kein Hindernis war. Sie kümmerte sich ständig um das Kind, kümmerte sich um ihn wie ihren eigenen Sohn. Hoffmann zeigte auch Respekt vor Victoria und behandelte sie wie eine eingeborene Person. Aber diese Einstellung dauerte nicht lange, Victoria wurde schlechter und behandelt Hoffmann schlechter, sie hielt ihn für eine Last und dachte, dass er ihr glückliches Familienleben störte. Sie wollte ihre Kinder bekommen, aber ihr Mann sagte ihr ständig, dass sie schon genug Sorgen mit Hoffmann hatten und das zweite Kind in der Familie nichts brauchte. Sie war sehr wütend auf ihren Mann, und am meisten hasste sie Hoffmann, weil er sie daran hinderte, eine echte Familie zu bauen. Und in einem Moment konnte sie es nicht ertragen, während ihr Mann auf Geschäftsreise war, entschied sie sich, verzweifelte Maßnahmen zu ergreifen. Sie hat einen genialen Plan entwickelt, das Kind tief in den Wald zu bringen und es dort sterben zu lassen. Unter dem Vorwand eines Spaziergangs nahm sie Hoffmann mit, und sie fuhren mit dem Auto in den nächsten Wald. Nachdem sie an der richtigen Stelle angekommen waren, ließ die Stiefmutter ihren gelähmten Stiefsohn im Taubenwald zurück. Ihr Herz war voller Wut und Hass gegen diesen Jungen, der niemals ein richtiger Sohn für sie werden konnte. Sie dachte, dass sein Verschwinden an der unansehnlichsten Stelle ein gutes Zeichen für seinen Vater sein würde, und er würde seine Liebe nur ihr geben, und sie könnte endlich die Last vergessen, um die sie sich kümmern sollte. Nachdem Victoria Hoffmann verlassen hatte, verließ sie eilig den Tatort, stieg ins Auto und fuhr nach Hause. Der Junge, hilflos und einsam, saß auf einem Rollstuhl tief im Wald. Seine Augen füllten sich mit Tränen, und er begann in Panik zu geraten, als er erkannte, dass er verlassen wurde. Victoria hoffte, dass wilde Tiere ihn finden würden oder dass er an Dehydrierung sterben würde. Aber das Schicksal hatte andere Pläne für ihn. Das Schicksal hat ihm einen erlösenden Engel geschickt. Nach etwa einer Stunde wurde dem Jungen klar, dass wahrscheinlich niemand mehr nach ihm kommen würde, er hatte sich bereits mit seinem Schicksal abgefunden, als er plötzlich Zweige von hinten knacken hörte, sich nach hinten drehte und einen majestätischen Bären sah, der offenbar auf den Geruch eines Menschen kam. Der Junge fing an, noch mehr in Panik zu geraten, denn der Tod ist noch schlimmer als der Tod ist er Erschöpfung. Aber anstatt anzugreifen oder wegzulaufen, kam der Bär näher und schnüffelte vorsichtig nach dem Baby. In seinen Augen war Mitgefühl und Verständnis zu erkennen. Er erkannte, dass dieser Junge Schutz brauchte. So begann ein ungewöhnlicher Tag für einen Bären und einen Jungen. Der Bär blieb neben dem Jungen, ohne einen Schritt zu gehen. Er wurde sein Wächter und bewahrte ihn vor jeglicher Gefahr, die sie im Wald erwarten könnte. Sie verbrachten den ganzen Tag zusammen, einsame Seelen, vereint durch eine plötzliche Verbindung. So verbrachte der Junge den ganzen Tag damit, auf Hilfe von nicht gleichgültigen Menschen zu warten. Er wusste, dass er tief im Wald lag und wahrscheinlich keine Menschen hierher kamen, aber die Hoffnung ließ in seinen Augen immer noch nicht nach. Es stellte sich heraus, dass ein einsamer alter Mann nicht weit von diesem Ort im Wald lebt. Nach dem Tod seiner geliebten Frau verließ er seine Wohnung in der Stadt und zog in den Wald, näher an der Natur. Es war sein langer Traum, aber wegen seiner Frau konnte er ihn nicht verwirklichen,
aber als sie weg war, entschied er sich dennoch für einen verzweifelten Schritt und zog aus einer überfüllten Stadt in ein Waldhaus, ganz allein. Am Abend, als es dunkel wurde, beschloss der alte Mann, durch die Umgebung des Waldes zu spazieren und gleichzeitig Zweige und Splitter zu sammeln, um das Bad anzuzünden. Als er sich durch das Dickicht schlich und dabei Fichtenzweige sammelte, fiel plötzlich sein Blick auf den Jungen im Rollstuhl, der ganz allein saß und ihn an einem so abgelegenen Ort allein sah. Erkannte er, dass etwas nicht stimmte und beschloss, zu überprüfen, was vor sich ging. Als er zu dem Jungen ging, um zu helfen, kam ein böser Bär aus den Büschen heraus und begann mit seiner furchtbaren Gestalt auf den alten Mann zu knurren. Der alte Mann hatte große Angst, aber das Wissen der Tierwelt half, schwere Folgen zu vermeiden. Er begann laut zu schreien und mit einer Feuerfackel zu winken. Als er die Handlungen des alten Mannes sah, erschrak der Bär und floh weg. Der Förster hielt neben dem Jungen an und kam in großer Sorge näher. Er war schockiert zu sehen, dass der Junge in diesem Zustand an einem so gefährlichen Ort zurückgelassen wurde. Hoffmann erzählte mir, dass seine Stiefmutter ihn auf diese Weise loswerden wollte, dass sie ihn in den Wald brachte, ihn verließ. Nach dieser Geschichte brachte der alte Mann den Jungen zu seiner Hütte, dort fütterte er ihn, trank warme Milch und kontaktierte die Rettungsdienste. Nachdem er die ganze Geschichte erzählt hatte, berichteten die Retter, dass er morgen früh ankommen könnte, da der Weg zum alten Haus lang ist. Am nächsten Morgen hörte der alte Mann ein Klopfen an der Tür. Es war die Polizei. Sie nahmen die Aussage des alten Mannes und nahmen Gaffmann mit. Der Junge wurde dank der Sorgfalt des Försters und der Pflege des Bären gerettet. Er wurde in ein Krankenhaus gebracht, wo er die notwendige medizinische Versorgung erhielt. Kurz darauf wurde seine Pflegemutter von der Polizei festgenommen. Die Polizei kontaktierte den Vater des Sohnes, der auf einer Geschäftsreise war, und berichtete ihm traurige Nachrichten. Er kam am nächsten Morgen von einer Geschäftsreise an. Er konnte nicht glauben, dass Viktoria Hoffmann das antun konnte. Sie schien ihm eine freundliche und fürsorgliche Frau zu sein. Nach diesem Vorfall riss er alle Verbindungen zu ihr und zu ihren Verwandten auf. Er warf all ihre Sachen aus dem Haus und strich sie für immer aus seinem Leben. Die Stiefmutter stand vor Gericht und wurde des versuchten Mordes an ihrem Stiefsohn angeklagt. Das ganze Land war von dieser Geschichte erschüttert, und viele forderten eine strenge Strafe für eine Frau, die eine solche unmenschliche Behandlung des Kindes erlaubte. Der Prozess war lang und schmerzhaft für alle Beteiligten. Die Stiefmutter wurde für schuldig befunden und zu einer Gefängnisstrafe verurteilt. Der Richter äußerte seine Empörung über die Taten der Frau und betonte, dass eine solche Kindesmisshandlung in der Gesellschaft niemals toleriert werden würde. Hoffmanns Vater wiederum gab sich für das, was passiert ist, verantwortlich. Er trank viel und machte sich Sorgen wegen dieser Situation, aber seine Eltern halfen ihm, diese Lebenszeit zu leben und sein Zustand wurde wieder normal. Und jetzt leben sie glücklich bei ihrem Vater und besuchen manchmal auch einen alten Mann im Wald, der Hoffmann das Leben gerettet hat. Der Junge ist ihm sehr dankbar für seine Rettung, und er vergisst auch nicht den Bären, der ihn nicht berührt hat, und durch einen solchen glücklichen Zufall ist er am Leben geblieben. Der kleine Junge konnte dank der Bärenfürsorge und der Freundlichkeit des Försters diesen Albtraum überleben und ein neues Leben beginnen. Seine Geschichte ist zu einem Symbol für Stärke und Ausdauer geworden und ein Beispiel dafür, wie selbst an den dunkelsten Orten der Welt Freundlichkeit und Mitgefühl herrschen. So eine erstaunliche Geschichte ist Hoffmann und seinem Vater passiert. Es ist schwer vorstellbar, was passieren könnte, wenn der alte Mann zu diesem Zeitpunkt nicht im Wald auftauchte. Was halten Sie von dieser Geschichte? Teilen Sie Ihre Meinung in den Kommentaren und abonnieren Sie den Kanal.